Moin Leute, willkommen zu einem neuen Video. Ich habe mich letztens gefragt, was es für die Bosch GTX 10XC eigentlich an Teilen gibt, die man sich selbst ausdrucken kann. Und ich habe ein paar gefunden, darum testen wir in diesem Video 5 Dinge, die man sich selbst aus dem 3D-Drucker ausdrucken kann. Bleibt unbedingt dran, das letzte Teil ist unfassbar praktisch. Das erste Teil ist dieser Deckel. Der ist ein Tauschteil für den originalen Deckel und ein Vorteil, er hat hier oben ein Loch drin und mit diesem Loch kann man dann die Kreissäge anschalten, ohne den Deckel ganz hoch zu machen und trotzdem müsste der Notaus noch funktionieren. Also hier ist der originale Knopf und das ist der neue Knopf und ihr könnt schon sehen, hier ist so ein Loch drin, was dann genau auf diesen Anknopf passen muss und vermutlich muss man diesen Bolzen hier einfach rausschlagen. Dazu brauche ich einen kleinen Ankönner und einen Hammer. Kurz mit dem Nagel hinterher. So, den neuen direkt hin. So, das war's schon. Jetzt kann ich einfach den Anknopf immer drücken und wenn ich die Kreissäge ausschalten möchte, kann ich immer einfach den Knopf drücken, sprich den Notaus betätigen, den da unten. Die nächsten beiden Teile sind zwei Feederboards. Ihr kennt die vielleicht. Ich habe hier zwei ausgedruckt. Einmal so ein kleines Feederboard mit so zwei Schrauben oder mit zwei Griffen. Und ein zweites Feederboard, das ist ein bisschen größer. Ein Feederboard ist dafür gemacht, dass man am Ende ein Holz sauber in die Säge einführen kann und es eben nicht rumrutscht und rumwackelt. Zum Vergleich habe ich hier ein gekauftes Feederboard. Und ihr merkt schon, das ist eigentlich relativ ähnlich. Ich bin mal gespannt, was die 3D-gedruckten Versionen so aushalten können. Und darum bauen wir die jetzt zusammen. Dürfte relativ einfach gehen. So, das Gute ist, diese Feederboards haben M6 Schraubenaufnahmen. Ich habe gerade eben schon M6 Schrauben aus unserem Schraubenschrank geholt und auch 4 passende Muttern. Und bei dem ist es so, dass hier oben die Schrauben einfach reinpassen, sprich der Kopf, und dann gekontert werden von den Nuten. Ich habe gerade eben schon gemerkt, dass diese kleinen Blöcke hier irgendwie nicht in meine Säge reinpassen. Ich weiß nicht warum, vielleicht habe ich irgendwie falsch gesucht oder ist doch ein anderes Teil, aber ich konnte es gerade noch mal kurz schleifen und passend machen. Ich kann mir natürlich später noch ein passendes Teil ausdrucken. So, und bei dem zweiten Feederboard ist ganz cool, da gibt es 2 Schraubenköpfe, einmal für die flachen M6 Schrauben oder, was finde ich super cool, für die runden, zum Beispiel diese hier. Das heißt, der hat einen Innendecskant und dann kann ich das hier einfach oben drauf stecken und das ist schon fertig. Also finde ich super cool, darum verwende ich auch für das rechte Feederboard diese Schrauben. So, bauen wir jetzt mal kurz zusammen. Das dürfte eigentlich recht schnell gehen. Ich merke gerade, dass die Schrauben noch zu kurz sind. Okay, M6x50 müsste besser passen. Die Schrauben passen. Okay, das war's. Die beiden Boards sind zusammengebaut und jetzt können wir sie testen. So, ich bin jetzt an meiner Tischkreissäge und jetzt testen wir mal, ob die Feederboards passen. Ich fange mit dem kleinen an. Das heißt, ich kann jetzt einfach diese beiden Blöcke in die richtige Richtung drehen. Der ist noch sehr klamm, aber das passt. So, jetzt kann ich zum Beispiel, wenn ich hier was säge und das hier durchschieben möchte, kann ich einfach das hier festziehen. Das knackst ein bisschen, aber scheint zu funktionieren. Ich würde sagen, wir machen einfach einen Testschnitt. Und ganz wichtig, niemals mit den Fingern in diese Säge reinkommen. Darum nutzt Stöcke.
Ja, ich würde sagen, Feederboard Nummer 1 hat den Test bestanden. Testen wir mal direkt das Größere. Aber es hält, okay. Da kann man auch schön sehen, wie jetzt das Holzbrett diese Lamellen nach vorne schiebt und dann quasi das Holz wirklich fixiert wird an dem Anschlag. Ich finde es fast ein bisschen besser als bei dem ersten Feederboard. Hier sind die Lamellen ein bisschen flexibler. Ja, ich muss sagen, ich bin überrascht. Das klappt erschreckend gut. Und wenn ich überlege, dieses gekaufte Feederboard kostet, glaube ich, 20, 30 Euro und dieses gedruckte kostet vielleicht 50 Cent. Da ist es auf jeden Fall eine gute Alternative. Wenn ihr das nachdrucken wollt, ich habe euch wie immer die Links in der Videobeschreibung verlinkt. Weiter geht's zum nächsten Teil. Der vorletzte Halter, bevor ich das Geheimnis lüfte, was das Fragezeichen bedeutet, ist dieser Messuhrenhalter. Damit soll man messen können, wie rund oder wie gerade das Sägeblatt läuft. Ich habe hier diese Messuhr und die ist leider schon, die hat leider diese Aufhängung dran. Und ich glaube, man kann die abschrauben. Das mache ich jetzt noch kurz und dann müsste man die hier so drauflegen können. Und dann quasi mit dem Abstand messen können, ob das Sägeblatt gerade läuft. Diesmal passen sogar diese kleinen Schlitten hier perfekt in die Säge rein. Werden montiert mit einer M5-Schraube. Ich habe die eben schon geholt und ich habe sogar noch so eine Flügelmutter gefunden. Und von daher gesehen kann ich das super jetzt hier festschrauben. Okay, das klappt schon mal gut. Jetzt kurz die Rückseite hier wegschrauben und gucken, ob das dann passt. Auch mal spannend, so eine Uhr von innen zu sehen. Okay, also so optimal ist es nicht. Dann müsste ich noch einen Deckel drucken, der hier passt. Aber zum kurz testen müsste es funktionieren. So, jetzt müsste ich diese Uhr hier einfach reinstecken können. Okay, das Knacken war verdächtig, aber das hält. Ich bin jetzt wieder an der Kreissäge und jetzt testen wir mal, ob diese Uhr funktioniert. Ich müsste jetzt einfach hier reinschieben können. Und wie gesagt, diese beiden Schlitten passen gut. Viel besser als die anderen. So. Und jetzt kann ich das hier hinschieben. Die Uhr ein bisschen näher hin. Das heißt, wenn ich jetzt das Sägeblatt drehe, müsste ich sehen, ob es gerade läuft oder wie viel Abweichung es hat. Ich weiß nicht, ob es eine Rolle spielt, wie ich das anschucke, weil ich damit ja auch Kraft auf das Blatt bringe. Aber es ist auf jeden Fall sichtbar, dass ich ungefähr 1 mm Spiel habe. Schreibt mal bitte in die Kommentare, ob 1 mm Spiel beim Sägeblatt gut oder schlecht ist. Ich weiß es nämlich ehrlich gesagt gar nicht so genau. Okay, das war die Messuhr. Ich finde es ganz spannend, dass ich jetzt auch das messen kann. Cooler Adapter auf jeden Fall. Und jetzt kommen wir zum letzten geheimen Bosch GTS TNXC Hack, den ich euch gerne zeigen möchte. Auf geht's. Punkt 5 von meiner Liste von Dingen, die man sich für seine Bosch GTX TNXC ausdrucken kann, ist Oswag. Manch einer kennt es vielleicht schon, wir haben darüber schon ein Video gemacht, oder ich glaube sogar 3 Stück. Ich habe euch dazu auch mal alle 3 Videos in der Videobeschreibung verlinkt und auch hier oben rechts das beste Video über Oswag. Aber was ist Oswag genau? Also hier kann man das sehen an unserer Bosch Tischkreissäge. Hier ist so ein Adapter dran, so ein gelber. Und wie ihr sehen könnt, passt er in die Bosch GTS TNXC hier rein und hat dann dieses System hier hinten dran. Und dann gibt es dieses System hier, diese Absaugung. Und die dreht übrigens auch frei. Das heißt, der Schlauch kann sich nicht aufrollen. Und jetzt kann ich einfach das hier so ranstecken, einrasten und fertig. Und wenn ihr das mal für alle eure Werkzeuge gemacht habt, wie zum Beispiel hier dieses Absaugventil oder hier oben für unsere Triton-Oberfräse, dann habt ihr ein super flexibles System für eure Werkstatt.
und nie wieder Stress mit irgendwelchen Kabeln. Lasst mich euch noch kurz zeigen, warum Oswag so genial ist. Ich habe hier zum Beispiel an meinem Ventil 3 Schläuche dran und einer davon ist ein leerer Schlauch. Der ist recht lang und der hat auch wieder diesen weiblichen freidrehenden Oswag-Adapter. Jetzt kann ich hier einfach beliebige Staubsauger-Adapter reinstecken und hier einfach saugen. Zum Beispiel diesen ganz normalen von Einhell auf Oswag. Oder hier mit diesem Bürstenkopf drauf. Und das geht dann so weit, dass man sogar sich eigene Saugstutzen drucken kann. Wie zum Beispiel diesen hier, der ist sehr, sehr lang und dünn. Dann kommt man in jede Ecke rein. Einfach drauf und fest. Ich kann euch Oswag wirklich sehr empfehlen. Letztes Beispiel hier an unserer Werkbank. Da haben wir auch insgesamt 4 Maschinen. Und alle haben ihre Absaugung auf Oswag adaptiert. Und ich habe dann quasi hier einfach ein Ventil, was unten absaugt und kann dann hier einfach drehen, um die Absaugung entsprechend zu aktivieren. Ich kann hier sogar 2 Maschinen parallel absaugen. Das war's mit diesem Video. Ich hoffe, ihr habt die ein oder andere Inspiration mitnehmen können. Schreibt mal in die Kommentare, welche coolen Modelle ihr so druckt, was eure besten Werkstatt-Hacks sind. Würde mich wirklich sehr interessieren, was ihr so alles macht. Ich habe euch alle Dateien, die ich gedruckt habe, hier unten in der Videobeschreibung verlinkt. Ich habe auch alle Videos verlinkt, die ich gerade hier irgendwie genannt habe. Schaut mal gerne rein. Und ja, lasst uns gerne ein Abo da. Ich mache noch viele, viele weitere Videos. Schreibt mir einen netten Kommentar, das motiviert mich. Und dann bis zum nächsten Video. Macht's gut. Ciao.